natürlich, sie wollen, dass wir möglichst viel Zeit auf ihren Plattformen verbringen, aber dort muss man sich bewusst sein, hey, die Nachrichten reinkommen, man kann die gut einmal ausschalten und man verpasst nichts. Super simpel, was ist die soziale Norm, die raushebt, tut das uns schon beeinflussen. Uns vielleicht einfach hinterfragen, weil was auch passiert mit unseren Algorithmen ist, wir werden oft einfach genau die Informationen gespissen, die ich schon glaube, und mein Frame wird auch nochmal unterstützt und bestätigt. Herzlich willkommen zu Kopfchaos. Ich bin der Ivo, neben mir hockt der Tim. Wir sind zwei Psychologen aus Zürich und begrüßen euch ganz herzlich zu der zweiten Folge. Wie geht's dir, Tim? Gut, danke. Wir haben vieles vor heute. Bevor wir heute aber ins Thema einsteigen, möchte ich noch ganz kurz schnell auf die letzte Folge Bezug nehmen. Und zwar, was wir gemerkt haben beim Hören, ist, dass wir wie zu wenig euch ermutigt haben, den Praxisbezug auch zu sehen und euch wirklich zu ermutigen, die Themen, die wir besprechen, wenn ihr das dann möchtet, in eurem Alltag zu erleben. Dass ihr wirklich beobachtet, hey, wo betrifft mich das, wo sehe ich, dass es andere Leute betrifft, und das wirklich probiert in der Praxis zu erleben. Weil so einfach in der Theorie etwas zu verstehen, ist immer schön und gut, aber ich glaube, es macht dort wirklich den Unterschied, wenn man es in seinem Alltag und in der Praxis dann erlebt. Voll. Es sollte ein Anstupf sein zum Reflektieren und wow, Überleitung! zum etwas probieren. Und wenn ihr irgendwie Fragen habt oder so, oder denkt, mache ich das richtig, dann schreibt uns auf auf Instagram, TikTok, wo auch immer. Oder auf Spotify, den Kommentar. Genau. Und ich sage eine Überleitung, Genau. weil der Ivo hat gerade das Wort Anstupsen gesagt und genau um das geht es heute nämlich. Wow, Ivo, das ist einfach Qualität hoch. Wir werden heute Nudges anschauen. Das englische Wort für Anstupser. Mhm. Und Ivo, wir haben sehr oft das Thema im Studium. Und ich bin froh, wenn du da mehr dazu sagst, weil wir haben viel gemeinsame Arbeiten über das Thema gehabt. Mhm. Und oft bist du der angerissen hat und ich bin ein bisschen dabei gewesen. Und darum erklär doch mal schnell, was sind Nudges und wie wir vielleicht die Folge das auch durchgehen und was so ein bisschen der Plan ist für die nächsten 45 Minuten. Auf jeden Fall. Ich versuche das Thema Nudge möglichst einfach zu erklären, weil Nudges kann man auch so in einem grösseren Kontext sehen, aber auf das wollen wir wie nicht eingehen, zum euch nicht verwirren. Nudges sind Anstupser in unserem Alltag und diese Nudges finden wir überall immer wieder vor und es geht darum, dass unsere Entscheidungen im Alltag beeinflusst werden. Weil oftmals im Alltag sind wir so ein bisschen im Autopilot, wir haben unsere Routinen, wir haben unsere Gewohnheiten, wo wir durch den Alltag durchgehen. Und wenn wir uns nicht bewusst für etwas entscheiden, dann wird unsere Entscheidungsarchitektur, wie sie das nennen, ich finde das noch ein geiles Wort, wird so verändert, dass wir in eine Richtung gelenkt werden. Und bei Nudges geht es nicht darum, dass uns Möglichkeiten weggenommen werden. Das heisst, wir können uns immer dagegen entscheiden, aber wir müssen uns dagegen entscheiden. Das heisst, uns bewusst werden, das möchte ich nicht, ich möchte das. Und wenn wir das nicht machen, dann tun uns Nudges wie so ein bisschen leiten. Und das Ziel eigentlich von Nudges ist, dass ein positives Verhalten vorgerufen wird. Oder? Also nehmen wir an, jetzt ganz einfaches Beispiel, die Stadt Zürich braucht Nudges. Und dann möchte die Stadt Zürich bei der Bevölkerung positive Verhaltensweisen fördern, sagen wir, sich Nachhaltiger Verhalten oder gesünder Verhalten und nutzt so Nudges. Also grundsätzlich ist die Verwendung davon hat immer einen positiven Hintergrund, aber wie das halt so ist, es wird nicht nur positiv verwendet, sondern manchmal auch ein bisschen gegen uns, dass wir Verhaltensweisen ausüben, die nicht unbedingt förderlich sind für unsere Gesundheit oder für unser Verhalten, unser Konsumverhalten. Ganz viele unterschiedliche. Und für den Algorithmus muss man jetzt so sagen, wir werden zu einem gewissen Maß beeinflusst. Das tönt ein bisschen provokativer, als wir werden angestupst. Und wir möchten heute euch so ein bisschen wie einzelne Nudges zeigen. Wir werden nicht alle anschauen können. Wir werden aber einzelne Nudges anschauen, sodass wir nachher entscheiden können, ob wir dort beeinflusst werden oder nicht. Und vielleicht auch zum schauen, hey, wo können wir Nudges für uns selber brauchen,
dass wir unser eigenes Verhalten anstupsen. Genau. Also, das ist ein bisschen das Ziel für die Folge. Wir gehen auf 5 verschiedene Nudges ein. Dann gehen wir darauf ein, okay, wie wird das so in der Welt aus, im Alltag immer wieder gebraucht, aus verschiedenen Perspektiven. Und dann auch, wie könnt ihr das in eurem Alltag positiv verwenden, wenn ihr irgendetwas möchtet im Alltag verändern, sei das mehr Sport oder whatever, dass ihr das so könnt brauchen, um euch positiv anstupsen. Voll. Also es gibt die 3 Schritte, nochmal schnell. Wir werden einen Nudge erklären, nachher werden wir anschauen, wie im Alltag oder wir werden beeinflusst von außen und nachher, wie können wir uns selber beeinflussen. Wir haben gemerkt, wir müssen uns ein bisschen einen roten Faden geben. Wir versuchen es mal. Vielleicht merken wir dann auch mit ein bisschen ausschweifen, aber ich glaube, es ist dann auch okay. Ja, es ist voll okay. Ich finde ab und zu ausschweifen auch spannend. Ja. Erzähl mir schnell. Weil ich glaube, mein Lieblingsnudge kann man nicht diesen 5 zuordnen, die wir werden haben. Und es nimmt mich Wunder, ob du überhaupt sagst, es ist ein Nudge und vielleicht weißt du gerade, wo das der zuordnet. Aber weißt du, was ist mein Lieblingsnudge? Die Flüge. Auf dem WC. Und vielleicht der eine oder andere Mann, wahrscheinlich jeder Mann, wird jetzt wissen, von was ich rede. Vielleicht Frauen nicht. Der Ivo ist gerade am Überlegen, ob es überhaupt ein Nudge ist. Aber irgendwie schon, doch? Für alle weiblichen Hörerinnen, die noch nie an einem Pissoir gestanden sind. Die meisten Pissoir haben eine Flüge im Pissoir. Und ich weiss nicht, ob es unsere sadistische Seite ist, dass wir finden, wir zielen jetzt auf diese Flüge. Aber das ist in meinen Augen ein Nudge, um unser Verhalten, ich sage, zielgerichteter zu machen. Sie haben, ich glaube, ich mag mich so erinnern, dass sie im Studium mal eine Studie erwähnt haben, wo sie einfach die Flüge montiert haben in der Pissoir und nachher haben müssen viel seltener putzen in den Badzimmer. Ja. Was auch viel über uns Männer aussagt. Ja, aber entweder ist es sadistische Verhalten, das es auslöst, oder wenn es ein Goal rein tun mit dem Böllen drin, dann ist es so ein bisschen das kompetitive Verhalten. Ja, die gibt es schon lange nicht mehr. Ja, aber das finde ich eigentlich noch geil, wenn es ein Goal im Pissoir hat und dann kannst du dort drauf zielen. Und das macht schon auch Sinn, weil ich meine, wenn du nur ein Ort anbrünzelst, dann hast du weniger Spritzer rundum, du musst weniger putzen. Also glaube, was bei allen Nudges ein Thema ist, da schnell ein Fachbegriff, ist die Salienz. Okay. Also Salienz, einfach gesagt, ist, wie fest etwas auffällt. Und ich glaube, bei vielen Nudges ist das ein Thema, weil wenn dir der Nudge erst gar nicht auffällt, dann wird es schwierig zu also wir werden nachher darauf eingehen. Jetzt haben wir genug ausgeschweift, es tut mir leid. Okay. Vielleicht können wir jetzt starten. Aber ich kann einfach mit dem anfangen, weil, wo wir uns für das Thema entschieden haben, ist das Erste, was mir synchron ist. Aber der ist ja geil. Ja. Den finde ich wirklich geil. Alright. Dann kann ich jetzt mein Beispiel überbringen. Ich habe mir ein Beispiel mit was ich möchte starten. Auf einen Nudge, wo ich reingegangen bin. Kann ich Wieso kannst du nicht mit dem starten? Mach doch. Ja, jetzt hast du schon ein paar. Darf ich auch? Ja, mach. Also. Und zwar gehe ich ab und zu, wenn ich so ein bisschen länger muss arbeiten muss, schnell an die Tankstelle und kaufe mir ein Sandwich, oder so als Zwischenznacht. Bevor es dann, wenn ich weiss, es gibt erst so um 8, 9 Uhr Nacht, dann hole ich mir manchmal um 5 Uhr ein Sandwich, oder? Und dann gehe ich immer an die gleiche Tankstelle und dann bin ich dort reingelaufen und die haben so ein geiles Ciabatta mit Tomaten Mozzarella. Und dann bin ich da rein und dann gesehen, wow, heute ist sogar 50%, oder? Es hat so einen orangen Sticker drauf gehabt mit Fett 50%. Ja. Ich dachte, geil, vielleicht, weil es heute Abend abläuft, dann haben sie es 50% verkauft. Dann bin ich an die Kasse gegangen und dann sagt sie so, ja, 9 Stutz. Ich so, hey, aber es ist doch 50%. Und dann sagt sie so, nein, das ist nicht 50% vom Preis, sondern 50% weniger Waste in der Verpackung. Oh, wow. Und ich so, okay, aber das ist ein oranger Kleber. Und für mich sind orange Kleber Preis. Und wenn es einen grünen Kleber hat, dann ist es eher so weniger Waste, Umwelt. Ja. Ich so, okay, ihr oder? Bin ich voll hässig geworden? Ich bin ein bisschen hässig geworden. Ja, ich habe es dann natürlich trotzdem gekauft. Selbstverständlich. Und dann nächste Woche bin ich wieder in dieser Tankstelle gewesen. Und jetzt kommt eben der Beste. Dann laufe ich da rein, habe wieder gesehen, 50%. Ich so, ihr aber ich habe es natürlich wieder genommen, weil ich das Sandwich gerne habe es genommen, bin an der Kasse. Und nachher sagt sie irgendwie, ja, 4,50. Ich so, hä? Und sie war eine andere Verkäuferin. Ja. Und sie ist selber drauf reingehauen. Nein! Doch. Aber es ist effektiv der Kleber für 50% ich habe nachher nochmal geschaut, es ist genau der gleiche Kleber. Oh. Und das ist auch ein Nudge, nämlich
mit so Stickers, und wir gehen nachher nicht grösser auf das ein, aber mit so Stickers oder mit Farben, wo mir Sachen in Verbindung bringen. Für mich ist ein orange Kleber sofort 50% vom Preis. Oder? Ich verbinde das gerade mit dem. Das ist so der Automatismus, wo ich drin bin, gewonnen. Und grün ist für mich Umweltsachen. Oder? Ich glaube, für dich auch. Ja, voll. Ja. Ja, ich wollte erzählen. Ich habe es lustig gefunden, dass sich es wie so ausgeglichen hat. Ja. Ich habe natürlich nicht gesagt, hey, im Fall, das ist nur 40% vom Waste. Ich so, Oh. Nein, ich glaube, ist okay. ist okay. Ich glaube, unsere Zuhörerschaft ist noch nicht genug groß, Okay, dass gut. du jetzt eine Lampe bekommst. Vielleicht Hoff's irgendwann nicht. einmal. Irgendein Snitch draussen. Okay, Mann, hey, jetzt sind wir unserem Chaos, unserem zweiten Teil vom Namen sind wir gerade recht gerecht worden. Jetzt bringen wir ein bisschen Struktur rein, probieren das Ganze ein bisschen sauber über die Bühne zu bringen. Mit welchem Notch möchtest du anfangen? Mit dem Default Nudge. Also Voreinstellungen. Genau. Voreinstellung Nudge. Und der funktioniert so, dass wir im Alltag gewisse Voreinstellungen haben, die uns so beeinflussen, dass wir die eigentlich beibehalten. Weil der Mensch ist eine bekannte Spezies, Ja. wo wenn etwas so vorgestellt wie es ist, meistens beibehalten. Das heisst, wir müssen keine Energie etwas investieren, um das zu ändern, um das so durchzuführen. Wir müssen nur Energie investieren, wenn wir es ändern. Und ein einfaches Beispiel, das, glaube ich, in jedem Geschäft, in jedem Unternehmen so ist der Drucker. Und meistens ist dort die Voreinstellung ist beidseitig und schwarz-weiß. Und das aus dem Grund, dass es ein bisschen umweltschonender ist, als wenn wir alles einseitig ausdrucken und mit Farbe. Dort dann ist die Voreinstellung gesetzt. Es ist doppelseitig und schwarz-weiß. Und wie du vorher gesagt hast, so, es wird uns nicht Möglichkeit genommen. Wir können ja trotzdem noch das anwählen und sagen, wir möchten einseitig und farbig. Aber es ist halt ein Mehraufwand. Dasselbe übrigens mit Cookies. Ich nerv mich so fest. Auf der wenn du auf eine Website gehst und nachher wird dich gefragt, ob du Cookies akzeptieren willst. Und dann ist immer die Voreinstellung, alle erlauben. Und dann musst du irgendwie abscrollen und irgendwie sagen, nein, ablehnen. Oder du musst sie sogar noch einzeln auswählen. Mann, ich reg mich so auf. Genau. Also wir haben immer noch beide Möglichkeiten, aber eine Möglichkeit ist super einfach, die ist die Voreinstellung. Und die andere müssen wir uns dagegen entscheiden und etwas machen. Oder? Oh. Und ich jetzt gerade ein gutes Beispiel Cookies. Meistens bin ich so, wenn es einfach ist, dann tue ich es abwählen. Wenn ich merke, ich muss jetzt aber einzeln wählen, dann mache ich alle akzeptieren. Ja. Oder? Und das ist ein mega simpler Nudge, wo oftmals wird so ein bisschen umweltbewusster zu leben, also ein positives Verhalten sollte eigentlich gefördert werden. Aber gerade das mit den Cookies ist auch in die andere Richtung. Genau, und das mit den Cookies, dort wird es gegen uns verwendet. Ich habe noch zwei andere Beispiele, die mir so im Alltag aufgefallen sind. Und zwar eins ist beim Self-Checkout im Migros oder Coop. Ich glaube, so bis Mitte 2024, wenn du Self-Checkout gemacht hast, ist automatisch gerade die Quittung rausgekommen. Ja. Und mittlerweile ist es so, wenn du eine Quittung möchtest, musst du sagen, bitte Quittung drucken und dann kommt sie raus. Und das ist natürlich für Migros und Coop super papiersparend, weil die wenigsten Leute brauchen ja Quittung. Ja. Und dort ist die Vorstellung geändert worden und das Resultat ist, dass sie weniger Papier brauchen. Ich glaube auch ein grosses Thema, wo auch immer wieder aufgekommen ist und ich glaube auch, wo in den Medien relativ stark ist, ist das Thema Organspende. Wo wir jetzt, glaube ich, in der Schweiz gewechselt haben. Ich glaube, es kommt noch. Okay. Warte, ich habe es mir rausgeschrieben. Ab 2026. Okay. Also bis jetzt, oder bis 2026 ist es, glaube ich, so, du musst einen Organspendeausweis haben. Und dann haben wir darüber abgestimmt. Da sieht man, dass ich zumindest politisch überhaupt nicht versiert bin. Aber ja, wir haben abgestimmt dafür, dass wir quasi die Vorstellung ist jetzt neu, dass du musst sagen, ich will nicht Organspender oder Organspenderin sein, so dass du dann quasi dann aktiv musst einen Entscheid treffen, dass du das nicht willst. Ja. Und jetzt aber die Frage, wie nutzt du den Default Nudge in deinem eigenen Leben? Da habe ich zuerst ein bisschen schwierig gefunden, was ist bei mir eine Vorstellung. Und dann habe ich aber gemerkt, eine Vorstellung ist, dass ich einen Dauerauftrag habe, immer wenn ich den Lohn bekommen habe, dass sofort ein fixer Betrag auf mein Sparkonto und aufs Investitionskonto geht. Automatisch. Und das ist die Voreinstellung, dass ich nachher nicht mit dem ganzen Lohn durch den Monat gehe, sondern mit dem reduzierten Lohn, wo die zwei Investitionen quasi schon abgezogen sind. Und das ist die Voreinstellung. Smart. Mache ich auch so. Das machen viele Leute. Und das ist ein super Nudge, um so ein bisschen finanziell... Voll. Und auch da wieder, wenn du findest,
hey, ich brauche jetzt das Geld diesen Monat anders, kannst du das Geld dann wieder zurückbuchen oder du kannst den Auftrag vielleicht stoppen für diesen Monat. Also du hast immer noch die aktive Entscheidung, aber es wird dir sehr viel einfacher gemacht, dass es einfach die Vorstellung ist, das Geld geht weg und du musst dich nicht mehr darum kümmern. Voll. Ja. Mhm. Ein anderer, den ich gemerkt habe, ist, ich brauche das App Opal. Das ist so ein App-Blocker. Und dort habe ich die Voreinstellung, dass ab dem 9 Uhr am Morgen bis um 5 Uhr am Abend sind so alle Social Media, alle Webseiten, die mich ablenken, die sind automatisch blockt. Und das ist die Voreinstellung. Ich habe auch gehabt. Aber eben, du kannst dich immer noch dagegen entscheiden. Also du kannst auch während, wenn es irgendwie 11 Uhr am Morgen ist und sagst, das App blockt jetzt gerade Instagram und ich will jetzt auf Instagram, dann gehst du rein, sagst, okay, Session beenden und dann sind die Apps wieder freigegeben. Aber für irgendwie 15 Minuten. du kannst entweder für 15 Minuten oder für den ganzen Tag. Okay, ich habe eine Einstellung gefunden auf dieser App. Weil du hast mich davon überzeugt, dass ich das auch nehmen soll. Weil auch meine Bildschirmzeit ist zu lang. Und ich habe die App abgeladen, installiert und glaube etwa nach 2 Wochen oder so habe ich eine Einstellung gefunden, dass du es kannst blockieren für 30 Tage. Und ich habe die App immer noch und ich tue einfach alle 30 Tage das so einstellen, dass quasi die App nicht funktioniert. Für 30 Tage? Ja. Ja, dann kannst du ja gerade löschen. Ja. Aber ich fühle mich moralisch als bessere Person, wenn ich es habe. Hast du kein schlechtes Gewissen? Doch. Ja, was aber das tun wir jetzt ignorieren und wir gehen zum nächsten Notch. Okay, super. Oder haben wir noch etwas im Voreinstellung? Ich habe noch ein Beispiel, ich brauche es nicht für mich selber, aber vielleicht für Leute, die möchten abnehmen, habe ich noch eine Voreinstellung, die wir brauchen können. Und zwar Tellergröße. Oh ja. Weil, wenn du jetzt sagst, hey, ich möchte ein bisschen abnehmen, vielleicht ein bisschen weniger essen, vielleicht auch am Abend weniger essen, Tellergröße, die wir haben, tut wie so ein bisschen voraussagen, wie viel wir uns schöpfen. Oder? Und jetzt, wenn wir einen kleinen Teller haben, dann machen wir uns eine Portion auf dem kleinen Teller und essen ein bisschen weniger. Aber wenn du eine riesige Platte hast, dann tust du die eher fühlen, weil sonst das, was du drauf hast, sieht so klein aus. Und darum ist im Hiltel oder Tibits sind es immer so riesige Teller. Dass wir damit du mehr drauf tust. Genau. Wow. Aber dann kannst du auch für dich brauchen, dass du daheim sagst, hey, am Abend nehme ich den kleinen Teller, mache mir eine Portion dort drauf und isst ein bisschen weniger. Bei mir ist es im Fall anders, weil ich habe dasselbe Prinzip, aber bei mir ist es, wie viel ich koche. Und manchmal gehe ich mit der Mentalität, oder manchmal hast du irgendwie Reste und du kochst einfach alles. Und in meinem Kopf ist dann, jetzt ist ja auch alles. Und ich muss dann effektiv einfach vorher schon das Essen in eine Tupperware tun, wo ich weiss, will ich nicht essen. Ah, okay. Voll. Okay. Voll. Also bei mir ist nicht nur die Tellergröße, sondern auch so einfach die Menge an Essen, die ich in die Pfanne rein tue oder wo ich in dem Moment zubereite. Ja, okay. Aber dann musst du dort schon die Entscheidung treffen. Ja. Aber ich habe auch gewisse Probleme, wenn es ums Essen geht. Okay. Jetzt probiere ich da wieder abzulenken und gehe zum nächsten Notch. Ich glaube, was auch sehr simpel ist, aber sehr effektiv, sind Erinnerungen oder Prompts, nennen wir es auch. Was heisst eigentlich Prompt genau? Oh. Du kannst besser Englisch als ich. Hey, ich glaube, ein Prompt ist wie einfach so etwas, keine Ahnung, etwas, was aufpoppt, etwas, was so halt Okay. ja, doch auch irgendwie eine Erinnerung. Okay. Ja, können wir auch rausschneiden, ist okay. Ich weiss nicht, wieso gerade Teleprompter mir in den Kopf kommt. Mal, aber wahrscheinlich, weil dort wird es auch gezeigt. Ja, es wird dir auch etwas gezeigt. Okay. Ja, anyway. Also, Der nächste Notch ist... Prompts und Erinnerungen. Okay. Ja, und ich glaube, was dort wir alle nutzen, sind Erinnerungen auf dem Handy. Sei es für Outlook, wenn irgendwie ein neues Mail kommt, oder für eine Terminerinnerung. Das ist etwas, wo wir sicher brauchen, aber auch es wird auf uns angewendet, wenn zum Beispiel heisst Steuererklärung März, dann gibt es vielleicht dort Erinnerungen mit Werbung, oder auch wenn es Wahlen gibt, gibt es Erinnerungen mit dem Werbeplakat. Wirst du das auch dort ab? Weil, was wir vielleicht auch noch sagen müssen, ist, gewisse Sachen benutzen verschiedene Notches. Ja. Also etwas kann 2 Notches zugehörig sein. Es kann zum Beispiel eine Voreinstellung sein, oder besser gesagt, es kann eine Grafik sein, aber es kann gleichzeitig auch eine Erinnerung sein. Das sind wie 2 verschiedene Notches. Aber die kann man auch kombinieren. ja, man kann sie auch kombinieren. Ja. Voll. Ja, aber wo würdest du sagen, wird nebst Outlook und Terminerinnerungen und so der Notch am meisten gebraucht? Also sicher alle Apps. Ja. Alle Apps schicken uns ja die Benachrichtigungen
mit dem Ziel, dass wir auf die Apps gehen. Ja. Das ist sicher auch ein Notch. Und da sehen wir auch, es ist jetzt nicht irgendwie mega kompliziert, was Notches sind. Es gibt mega viele unterschiedliche und die sind eigentlich super einfach im Alltag zum Umgehen oder Nutzen. Das finde ich gerade bei Erinnerungen, es ist so einfach. Und Erinnerungen können mega positiv sein. Also ich bin froh, da geht es auch darum, wir sind im Alltag in unseren Gewohnheiten drin und wenn eine Erinnerung kommt, unterstützt uns das, dass wir etwas nicht vergessen. Ein Zahnarzttermin, wo alle 6 Monate hast oder alle 12 Monate, dass der sich nicht vergisst. Muss ich DH. Ja, also DH, wenn du es nicht einschreibst, vergisst du es zu 100%, oder? Und also eigentlich super hilfreich. Ich finde, da müssen wir auch sagen, dass gerade so die App-Benachrichtigungen von Social Media, das sind auch Notches, aber ich finde, die sind schädlich für uns, wenn Instagram zum Beispiel eine Benachrichtigung schreibt, Tim hat eine neue Story gepostet, ist so, was macht der Tim jetzt? Und hätte ich die Erinnerung nicht bekommen, würde es mich gar nicht interessieren, oder? Und natürlich, sie wollen, dass wir möglichst viel Zeit auf ihren Plattformen verbringen, aber dort muss uns auch bewusst sein, hey, oder wenn die ganze Zeit Nachrichten reinkommen, man kann die gut einmal ausschalten und wir verpassen nichts. Mir passiert es manchmal, du kannst ja, wenn du so, dass bei einem iPhone ist, oben rechts hast du dann so ein rotes Zeichen vom App, wenn du eine Nachricht hast. Also das ist so die App und dann oben rechts ist so ein rotes Zeichen. Und bei gewissen Apps ist es so, du bekommst eine Nachricht, du gehst auf die App und nachher musst du aber in der App auch auf einen bestimmten Bereich gehen, dass nachher die Nachricht weggeht. Ja. Und ich habe mich schon recht oft verwünscht, wie ich die App aufmache. Weil ich gesehen habe, da ist jetzt irgendwie die Message oder der Notch, der mich dazu bringt, die App zu öffnen. Machst du gerade das Beispiel mit Instagram? Genau, bei Instagram sehe ich zum Beispiel, jemand hat mir geschrieben, eine Nachricht, eine Direct Message. Ich gehe auf die App drauf, wird abgelenkt von einem Video, gehe aus der App raus und 5 Minuten später sehe ich immer noch das gleiche rote Nachrichtenteil, gehe drauf und sehe nachher, jemand hat mir geschrieben und gehe dann erst die Nachricht anschauen. Es ist insane. Es ist verrückt. Also dort wird es definitiv kein gutes sein. Du hast noch einfach 5 Minuten, wenn es gut kommt. Ja, sind es nur 5 Minuten. Eben, wenn es gut kommt, ein bisschen verblödelt, wegen einer Push-Benachrichtigung. Ja. Darum, ich bin sonst eigentlich nicht auf Social Media, aber seit wir jetzt Kopf raus können, dann habe ich Instagram und TikTok auf dem Handy und die Mitteilungen sind von Anfang an ausgestellt gewesen. Ich bin gefährdet für solche Sachen. Und ich glaube, wenn man da wechselt in was wir machen können, wie wir das nutzen können, ist sicher mal wenn ihr nicht möchtet, die Push-Nachrichten bekommen, stellen es aus. Können machen. Dort ist quasi nachher die Frage, von wie können wir es nutzen, dass es nicht gegen uns verwendet wird. Und dann aber, wenn es darum geht, hey, wie kann ich das nutzen für mich, das sind ganz einfache Sachen, wie zum Beispiel, ich stelle mir einen Wecker, wenn ich weiss, ich muss dann und dann zum Beispiel auf den Bus laufen. Für Leute, die vielleicht eher unpünktlich sind, kann das mega hilfreich sein. Ich merke bei mir, es nimmt mir so viel Druck, wenn ich weiss, ich muss zum Beispiel um 2:30 auf den und den Bus und ich muss 2:15 muss ich von da loslaufen. Dass ich mir einfach einen Wecker stelle, 2:15 und ich muss mich nachher nicht mehr darum kümmern. Mein Handy bimmelt und ich weiss, okay, jetzt muss ich loslaufen. Du musst nicht immer auf die Uhr schauen. Voll. Das ist noch gut. So Sachen. Oder auch einfach halt Erinnerungen in Wecker, Erinnerungen in den Kalender rein tun. Oder aber auch einfach, wenn ihr gerne physisch etwas habt, Post-its noch mit zusammen tun. Und ich finde auch, gerade der Notch kann mega hilfreich sein, wenn ihr möchtet neue Gewohnheiten etablieren. Weil Gewohnheiten, die brauchen manchmal ein bisschen, man muss es immer wiederholen, bis sie wirklich drin sind, bis ein Automatismus ist. Und da kann es mega hilfreich sein, dass es kann ein Post-it sein, plus noch einen Kalendereintrag, der einen Hinweis gibt. Und ich habe das jetzt für mich so genutzt, dass ich möchte am Abend lesen oder ich kann wählen, jetzt mache ich es. Und ich habe seit Jahren immer um 8:45 kommt lesen, 15 Minuten. Und dann kommt die Erinnerung. Manchmal mache ich es nicht, weil ich gerade unterwegs bin oder so, aber es ist ja immer noch dort. Oder wenn ich es nicht wegtue, es wird immer weiterhin angezeigt. Und für das finde ich es mega hilfreich. Oder wenn ihr irgendwie Medikamente nehmen oder wenn Supplements nehmen, die oft halt vergessen gehen, machen da oder hast du nur so Karton rausbringen? Wo du so weißt, du hast alle 2 Tage musst irgendwie Karton raus tun. Alle 2 Tage? Alle 2 Wochen, sorry. Ja. Bei uns kommen sie den 2. Tag vorbei. Okay. Nein, alle 2 Wochen musst du irgendwie Karton weg tun. Ich tue einfach den Karton vor die Türen an. Dass wenn ich am Morgen aufstehe, dass ich einfach direkt beim Karton bin und so bin, ich werde erinnert, dass ich den Karton muss raus tun. Ja. Drum, voll. Hey, ja. Dann, nächste Notch.
das sind soziale Normen. Und zwar wird der Nudge so gebraucht, dass man die sozialen Normen raushebt und sagt, hey, 90% von der Menschheit tun als Beispiel den Abfall trennen. Und das löst in uns, weil wir Menschen soziale Wesen sind, wie so ein bisschen einen Druck aus und sagt, hey, ich möchte eigentlich zu der Norm dazugehören, ich will nicht abweichen. Löst das etwas aus, dass wir dann auch anfangen, Abfall zu trennen, zum Beispiel. Und das wird in ganz vielen unterschiedlichen Settings gebraucht. Ich finde auch so in Hotels, weißt, wenn du im Badezimmer bist und dann schreiben sie so an, irgendwie 75% der Hotelgäste das Tüchli mehrmals brauchen, dann bist du so, ja, ich will ja eigentlich auch dazugehören, oder? Und das tut dein Verhalten, du kannst dich immer noch dagegen entscheiden, jeden Tag ein neues Tüchli haben, wenn du das möchtest, aber es tut dein Verhalten das ist ein bisschen schwieriger. Ja, du hast vielleicht nachher ein schlechtes Gewissen, wenn du es machst. Und super simpel, indem man was ist die soziale Norm, die raushebt, tut das uns schon beeinflussen. Unsere letzte Hirnzelle von der letzten Woche geht auch in den Nudge, wo sie den Schauspieler, ja, die es gelost haben, wissen es, und die es nicht gelost haben, die müssen jetzt halt Folge 1 nochmal hören. Genau. Ja, das ist halt die soziale Norm. Wie kannst du es brauchen? Weißt du, ganz kurz noch schnell, weißt du, was finde ich noch wichtig, wo mir das aufgefallen ist? Hast du schon mal jemals eine leere Spendebox gesehen? Nein. Egal, ob oder das eine Spendebox ist oder Trinkgeldkasse oder aber auch, wenn du so Strassenmusiker hast mit ihrem Hut. Ich glaube, sie haben sogar Studien dazu gemacht im Fall, wie viel Geld das in den Hut von Strassenmusikern reingetan wird, wenn der Hut am Anfang leer ist und wenn der Hut schon Geld drin hat. Weil du dort bist so, okay, andere finden es lässig, also gebe ich auch etwas. Dort wird die Sozialnorm quasi so vorgehabt. Spannend. Das ist gut. Und weißt du, wo wir jetzt auch braucht, jetzt wo du das sagst? Wo? Auf fast allen Webseiten, wo du etwas kaufen kannst. Wenn du einen Flug willst buchen, 75% haben den und den Flug genommen, das ist die beste Möglichkeit. Oder 4 andere haben den auch gerade im Warenkorb. Oder 95 von 100 Kunden würden das Produkt weiterempfehlen. All so Sachen tut man wie so die Mehrheit der Menschen rausheben und sagen, hey, das ist gut, kaufen das. Also da wird dann ein bisschen gegen uns einfach so ein bisschen unser Konsumverhalten wird angeregt, dass wir etwas kaufen. Wo nutzt du den Nudge für dich selber? Weil ich habe mit dem ein bisschen Mühe gehabt. Ich habe auch Mühe gehabt mit dem und ich habe jetzt aber 2 Antworten, die ich beide sehr gut finde. Ich hoffe, das klingt nicht überheblich. Aber es wird garantiert überheblich tönen. Aber ich habe es wirklich gut gefunden. Und zwar, das eine ist so soziale Challenges. Oder? Ich meine, du bist genau das beste Beispiel für das. Wenn man dich motivieren will oder etwas will, dass du etwas machst, dann muss man einfach so sagen, ja, die und die machen es auch, willst du auch eine Challenge dafür machen? Und dann hast du wie so dein soziales Umfeld halt, das du mit einbeziehst, aber für etwas Positives, was du möchtest machen. Als Beispiel der Marathon, den du jetzt mit mir machst. Weil einfach schnell, wir haben ja gesagt, dass wir 2 Folgen gelöscht haben. In einer von diesen 2 Folgen ist es um Ziel gegangen und um Neujahrsziel. Und der Ivo hat mir, respektive nein, ich habe den Ivo gesagt, hey, willst du mir eine Challenge geben? Und der Ivo hat gesagt, also gut, er rennt mit mir den Marathon. Und jetzt haben wir es auch noch öffentlich gesagt. Ja. Ich habe den Videoschnitt habe ich eigentlich schon vorbereitet. Nein! Für das, doch, no worries. Genau, und das ist so halbe soziale Norm. Aber was ich gemerkt habe, ist so, manchmal muss man sich auch hinterfragen, was ist aktuell die soziale Norm und tut mir das gut, wenn ich mich dieser zuordne. Als Beispiel Fitness-Abos. Wir sind da wieder bei der Vorsatz im Neujahr, dann löst man ein Fitness-Abo und sagt, hey, ja, doch, 2025, das ist ein Jahr, wo ich möchte ins Fitness, ich möchte ein bisschen meinen Lifestyle ein bisschen gesünder machen. Und die Norm ist ja, 50% der Leute geht schon nach 2 Monaten nicht mehr ins Fitness, oder? Und wenn ich mich dann zu der Norm hinzuzähle, ist so, die anderen haben jetzt ja auch aufgehört, dann höre ich jetzt halt auf mit Fitness, dann ist es nicht so schlimm. Und dort finde ich, kann man schon einmal die soziale Norm hinterfragen und möchte ich mich wirklich dort dazuzählen. Ich habe jetzt gedacht, du spielst mit dem an, dass alles aufgrund von dem Nudge, sozialer Norm, dass gewisse Leute auch ein Fitness-Abo machen. Und zuerst bin ich so, ja, aber das ist ja gut. Aber du redest jetzt von mit dem Fitness aufhören, weil andere auch aufhören. Und dass das die soziale Norm ist. Das ist ja, beides. Ja, beides. Aber das eine ist positiv, das andere vielleicht negativ. Aber das stimmt. Es ist viel einfacher,
mit etwas aufhören, wenn andere Leute aus deinem Umfeld auch aufhören. Mhm. Und wenn du dich nachher anfängst dazu zu zählen, dann machst du kein schlechtes Gewissen. Apropos, aufhören, wenn andere auch aufhören. Ich habe ja aufgehört zu snoozen wegen meinem Kollegen. Ja. Weil er das angefangen hat, bin ich so gewesen, also gut, dann kann ich ja auch. Ja, und ich weiss noch, crazy. wie du mir gesagt hast, wenn er wieder anfängt, ja, dann wird es bei mir vielleicht auch wieder schwieriger. Krass, das passt genau da rein. Aber hoffentlich hört er nie auf. Nie aufhören. Es hängt an dir, Tobi. Gut, wenn wir zum nächsten. Ja. Oder hast du noch etwas gehabt? Nein, ich bin mir gerade überlegen, ob wir ein bisschen zu schnell sind. Wir sind ein bisschen am Stressen. Oder? Ja. Wenn wir nochmal schnell etwas zusammenfassen. Ja, können wir schnell. So ich glaube, aber vielleicht kurz. Weil vielleicht gewisse kommen mit, andere sind vielleicht vor. Wir haben bis jetzt 3 Notches gehabt. Mhm. Der erste Notch war Voreinstellung. Also so Sachen, wo quasi die Voreinstellung ist, wie man sich ein Verhalten wünscht. Und wir können das immer noch ändern, aber es braucht von uns Energie. Und wenn wir im Autopilot sind, dann gehen wir wahrscheinlich mit der Voreinstellung. Zum Beispiel die Voreinstellung beim Drucker, dass es doppelseitig und schwarz-weiß gedruckt wird. Okay. Der zweite Notch, den wir hatten, sind Erinnerungen. Dort haben wir hauptsächlich von den Erinnerungen geredet auf Outlook, dass wir uns an Sachen erinnert werden, dass für uns positiv ist, dass wir uns Wecker stellen. Aber auch an die ganzen Notifications, die wir bekommen bei Apps, die dann vielleicht einen negativen Einfluss darauf haben, auf unser Social-Media-Konsum. Ja, oder dass wir abgelenkt werden von etwas. Mhm. Und dann jetzt gerade der dritte Notch, die sozialen Normen, dass es für uns einfacher ist, etwas zu machen, was andere auch machen, weil wir alle Schäfli sind. Und dass wir dort vielleicht auch kritisch hinterfragen, hey, was für ein Verhalten zeigen wir, vielleicht nur, weil andere das Verhalten nicht zeigen. Das kann positiv oder auch negativ sein. Also ich finde, das sollte schon auch ein bisschen ermutigen, die sozialen Normen hinterfragen. Zu hinterfragen. Mhm. Hey, und wie mit allem, ich glaube, mit all denen ist es so wichtig, dass man sich einfach auch ein bisschen mit sich selber kulant ist. Im Sinne von, man geht auf so Sachen rein und es ist auch okay und man muss jetzt auch nicht die Welt in Bewegung setzen, dass es nicht mehr so ist. Ich werde garantiert auch die nächste Woche wieder meine Instagram-App aufmachen, einfach weil sie so ein rotes Teil dort hat. Aber ich glaube, herauszufinden, welche von denen interessant können sein für einen selber und welche das man kann nutzen kann, weil man vielleicht das Verhalten will verändern. Ich glaube, das ist das Wertvolle, dass man sich überlegt, hey, welche von denen treffen auf mich zu und wo möchte ich vielleicht etwas machen. Ja, und eben gerade bei einer Verhaltensänderung, nur mit Notches allein wird es nicht passieren, aber es kann eine wertvolle Unterstützung sein für euch. Oder? Also, gehen wir zum nächsten. Dort haben wir Ease und Convenience. Also so, wenn man etwas sehr... Darf ich es noch schnell auf Deutsch sagen? Ja, bitte. Einfachheit und Bequemlichkeit. Danke. Oh Mann, da sind wir wieder bei diesem Thema. Ja, also das heisst, wenn man etwas möglichst einfach und erreichbar macht, dann werden wir eher das Verhalten zeigen. Wie du vorher gesagt hast, sind wir sehr bequeme Spezies. Wir versuchen, den Weg vom geringsten Widerstand zu gehen. Mhm. Und gewisse Sachen werden uns erleichtert, sodass es dann unser Verhalten beeinflusst. Wenn man zum Beispiel nochmal auf Nachhaltigkeit kommt, dann versucht man zum Beispiel Entsorgungsstellen möglichst näher zu machen. Oder es hat bei eigentlich jedem Laden hat's eine PET-Entsorgungsstelle. Oder möglichst zentral. Ja. Oder wo die Leute sowieso vorbeikommen, zum Beispiel Bahnhof Hipkingen, dort laufen so viele Leute durch, es ist gerade dort. Und es ist nicht irgendwo am Hügel, wo du nicht vorbeikommst. Ich glaube, was auch noch negativ ist zum Beispiel so, wenn es um die Ernährung geht, finde ich, ist alles oder die Mehrheit von wie wir uns ernähren, wird einfach ausgelegt, dass du dich ungesund ernährst. Versuch mal, innerhalb von 15 Minuten Essen zu bekommen, das gesund ist. Du kannst in Mac laufen und dann hast du innerhalb von 10 Minuten etwas zum Essen. Du kannst in einen Coop laufen und du hast verpackte Sandwich, die du kannst essen kannst. Aber versuch mal wirklich gesundes Essen, frisches Essen zu finden, wo du innerhalb von 15 Minuten bekommst. Dann würde ich Snowburger asiatisch essen. Wow, schon wieder Sponsoring-Anträge. Nein, aber also weißt du, was ich meine? Ja, es wird so schwierig gemacht, zum gesund essen. Und dort, vielleicht wechseln wir dort nachher gerade in, wie wir den Notch brauchen können für uns. Was ich jetzt angefangen habe, ist Vorkochen. Für mich.
Weil nachher ist es einfach, ich habe meine Tupperware im Kühlschrank, ich kann das mitnehmen und ich habe es wie ready. Und ich glaube, so etwas nachher für sich zu nutzen, einfach um es sich einfach zu machen, dass man das Zeugs hat, dass man es einfach nur noch nehmen muss, hilft so enorm, um dort dem vorbeugen. Oder um das Verhalten zu zeigen, das man auch möchte zeigen. Ja, du machst dir einmal ein bisschen schwierig am Anfang der Woche, aber dafür hast du nachher 4-5 Tage eine einfache Einstieg in gesunde Ernährung. Ja. Ich finde eben, ich will gerade noch nicht zu uns gehen, sondern ich finde so das einfach machen, es wird uns mega oft einfach gemacht im Alltag. Und zum Beispiel nur schon, dass du überall mittlerweile kontaktlos kannst zahlen. Super einfach, aber du hast deine Finanzen weniger im Griff, als wenn du bar zahlst. Aber sie probieren es dann auch, ich sage wieder, auszugleichen, weil es ist viel einfacher, um deinen Kontostand anzuschauen, als vielleicht noch vor 10-15 Jahren. Das stimmt, weil du kannst einfach auf deine Mobile-App gehen, auf dein Online-Banking, du siehst, wie viel Geld du noch drauf hast. Ich glaube, früher hast du so an einen Automat das kann sein. Die Karten rein tun und nachher siehst, was du noch drauf hast. Das stimmt, ja. Aber es wird uns immer wie mehr vieles einfacher gemacht, wo man schon mal drauf schauen kann, hey, wieso wird es uns jetzt immer so einfach gemacht? Also meistens wird uns etwas verkauft werden. Ja. Meistens. Ja. Aber genau, kommen wir zum, wie können wir das für uns brauchen? Und da ist mir eigentlich in mega vielen Alltagssituationen aufgefallen und du kannst es wie zweifach brauchen. Du kannst entweder Sachen, die du möchtest, einfach machen für dich oder Sachen, die du nicht möchtest, machst schwierig. Ja. Oder du tust den Nudge wie umkehren. Und dann ist ein Beispiel aus dem Lerncoaching. Es gibt ja einmal in der Praxis Lerncoaching für Kinder, Jugendliche, aber manchmal auch Erwachsene, die im Gymi sind oder am Studieren sind. Und dort ein grosses Thema ist das Handy, das beim Lernen ablenkt. Das ist fast bei allen, die ein Handy haben, ein Problem. Aber die machen es sich auch einfach. Das heisst, sie hocken am Tisch und das Handy ist nebendran. Es ist super simpel, als Handy gehen. Es wird dir so einfach gemacht. Ja. Und ich tue manchmal mit diesen Strategien machen, wie sie ihr Handy möglichst schwierig erreichen. Das heisst, sie müssen es als erstes mal ausschalten, vielleicht die SIM-Karte rausnehmen, schon mal mühsam. Wow, das ist wirklich mühsam. Dann musst du es sicher nicht im gleichen Raum haben, dann vielleicht noch irgendwo in ein Schränkchen tun, vielleicht an Mami geben oder an Mitbewohner geben, irgendwie so. Das heisst, du hast nachher so viele Hürden, wenn du am Lernen bist und sagst, jetzt will ich eigentlich gerne auf Insta gehen. Und es ist so schwierig, weil du weißt, die SIM-Karte ist dort, das Handy ist dort. Okay, komm, ich gar nicht, das schießt mich an. Und dann gehst du wirklich nur als Handy nach vielleicht 1 Stunde oder 2 Stunden lernen und sagst, okay, jetzt mache ich fertig, jetzt gehe ich auf Insta. Und dann tust du alles wieder zusammen. Dort machst du es schwierig, um ein Verhalten, das du nicht möchtest, zu vermeiden. Ich glaube auch, ganz ein einfaches Beispiel ist, wenn es zum Beispiel darum geht, dass man nicht Essen rumliegen lässt. Wenn du Essen oder so Treats, so süße Sachen, oder einfach Sachen, die du gerne hast, die ungesund sind. Wenn du Äpfel gerne hast, lass die Äpfel rumliegen. Aber wenn du Sachen, die ungesund sind, gerne hast und die rumliegen lässt, oder zumindest passiert das mir, wenn ich die rumliegen lasse, es ist so schnell weg. Das einfache Ding von, hey, ich tue es in ein Schränkchen und ich muss jetzt das Schränkchen aufmachen, ich muss jetzt das raussuchen, das haltet mich manchmal schon davon ab. Ja, und nur schon, weil du es nicht siehst, manchmal hilft das schon, oder? Plus, weil du nicht erinnert wirst auch, da wären wir wieder beim zweiten Notch von der Prompts und der Erinnerungen. Voll. Das ist jetzt eine Kombination davon. Also überlegt euch vielleicht, okay, wie könnt ihr das brauchen? Überlegt euch, was möchtet ihr in eurem Leben verändern? Wie kann ich das einfacher machen? Und dann dritte Frage, was hindert mich daran? Was sind so die Hürden? Und wie kann ich die Hürden möglichst schwierig machen oder einfach ausschalten? Oder so. Genau wie zum Beispiel mit dem Handy auseinandernehmen und verteilen als Beispiel. So könnt ihr das bei euch im Alltag brauchen. Yes, das wäre der 4. Notch gewesen. Kommen wir zum letzten. Der letzte und 5. Notch ist Framing. Und ich glaube, viele von euch haben das schon mal gehört. Framing oder Frame heisst ja Rahmen. Das heisst, es wird ein Rahmen kreiert oder auch etwas gemacht, wo der Fokus darauf gelenkt wird. Beim Framing geht es um Aufmerksamkeit lenken. Oder auf was sollen wir, die etwas sehen oder wahrnehmen, uns darauf achten? Auf was sollen wir uns fokussieren? Genau. Oder? Wenn wir da vielleicht ein einfaches Beispiel geben. Ja, also wenn es darum geht, dass man Verlustzahlen gibt,
wenn man zum Beispiel jetzt mit einem Geschäft will sagen, hey, wie hat das Unternehmen performt über das letzte Jahr? Und jetzt angenommen, das Geschäft hat Minus gemacht, könntest du sagen, wir haben so und so viele Millionen Umsatz gemacht. Ja. Du weißt nicht, wie viele Kosten das aufgefallen sind und ob du vielleicht Minus gemacht hast oder nicht. Oder aber du kannst sagen, wir haben Verlust gemacht von so und so viel. Der eine ist ein Verlustframing, der andere ist vielleicht eher ein Gewinnframing. Dasselbe zum Beispiel, wenn es darum geht, dass man ein Joghurt anschreibt und will sagen, hey, wie viel Fett hat es zum Beispiel in diesem Joghurt? Ja. Jetzt könntest du entweder sagen, das Joghurt hat 10% Fett, oder aber du sagst, das Joghurt ist 90% fettfrei. Was tönt echt besser? Ja, das ist mir leid, ist fettfrei, oder? Ja. Fix. Ich denke eben nicht in Bildern, darum es löst bei mir nicht so viel aus. Aber 90% fettfrei. Ah, 90% fettfrei. Tönt, oder? Du bist so, in dem Fall muss es gesund sein. Ja, voll. Oder dasselbe zum Beispiel mit, sie tun oft Fast Food. Anstatt dass sie Kalorien aufschreiben, tun sie aufschreiben, wie viel Protein das es hat. Also du hast zum Beispiel bei einem Burger, wo vielleicht sehr viel Fett hat, vielleicht sind dann noch Sachen frittiert, vielleicht hat es viel Butter drin, Konservierungsstoff etc. Schreiben es aber an, es hat 20 Gramm Protein und dann alle Gym-Goers, alle, die im Gym sind, sind so geil, 20 Gramm Protein. Das ist ein super Beispiel, weil es wird nicht gelogen, aber dein Fokus wird gelenkt auf das, was sie wollen. Oder? Und das erklärt eigentlich Framing mega gut. Und ich glaube, so wird es vielleicht auf uns angewendet. Und der klassischste, einfach das, wie wir es nutzen, der Satz, den wir schon immer gehört haben, ist das Glas halb voll oder halb leer? Meins ist halb voll meistens. Ist dein halb voll? Ja. Mein Glas ist 50%, Bro. Okay. Du bist der Realist. Aber dort hast du ein Verlustframing oder ein Gewinnframing. Und ich glaube, das lässt sich anwenden auf sehr viele Bereiche in seinem Leben. Sieht man es positiv oder sieht man es negativ? Weil das, auf was wir uns werden fokussieren, ist oft nachher dann das, was wir auch werden sehen. Kannst du ein Beispiel machen, bitte? Hey, ich schlage den Bogen zu der letzten Folge. Wir haben in der letzten Folge über das Circle of Influence geredet. Und dass, wenn wir uns auf den Circle of Control fokussieren, dass wir auch auf die Ziele fokussieren, die wir beeinflussen können. Was dann wiederum einen positiven Einfluss darauf hat, auf wie wir uns fühlen, wenn wir Ziele erreichen. Und ich glaube, Gewinnframing und Verlustframing kann man so sehen, dass wenn ich mich auf das fokussiere, was funktioniert, dass man dann auch einfach viel positiver aus dieser Interaktion oder dieser Aufgabe rausgeht. Es soll nicht heissen, dass man das Negative nicht mehr beachtet. Das wäre, wie sagt man das? Illusion. Illusion oder einfach blöder Optimismus. Das soll es nicht sein. Aber wenn wir den Fokus haben auf das, was gut läuft, werden wir einfach auch viel positiver aus diesen Interaktionen, Aufgaben, Zielen, was auch immer, rauslaufen. Wenn wir uns immer darauf fokussieren, was schlecht läuft, dann nutzen wir das Framing in einer negativen Form für uns. Ja. Und vielleicht merkt ihr das bei uns, ich merke es manchmal bei mir, wenn ich mich nur aufs Negative fokussiere, dass ich einfach so eine Spirale reinkomme, wo dann einfach nicht zielführend ist. Ja, und dort sich bewusst machen, welchen Rahmen habe ich jetzt gesetzt und wo könnte ich meinen Rahmen auch noch ansetzen. Voll. Okay, was ich noch möchte sagen zum Framing, jetzt nicht wie wir es im Alltag brauchen können, sondern wie wir es auch braucht, ist, und das ist eine Gefahr in unserer Zeit, nämlich von Social Media, wo so viel Content umgeht, es werden so viele Videos veröffentlicht und so der Shortform-Content, also YouTube Shorts, TikToks oder Instagram Reels, sind ja alle maximal 90 Sekunden. Das ist so der beliebteste Content. Und dort rein werden Stories und Inhalte postet, die aus dem Kontext genommen werden, bewusst aus dem Kontext genommen werden, um eine gewisse Message zu übermitteln. Um eine Situation in einem gewissen Licht darzustellen. Genau, also gerade so in politischen Diskurs, wo vielleicht irgendwie eine Pressekonferenz war oder so, dann tut jetzt eine Zeitung genau den und den Ausschnitt nehmen, um das zu übermitteln. Obwohl man
Und das ist dann voll irreführend und falsch, weil es aus dem Kontext genommen wird. Oder? Und so setzt man bewusst einen Frame auf, was möchte man übermitteln, wie möchte man Personen darstellen. Ich habe gerade letzte ein Beispiel von Elon Musk gesehen, wo er etwas erzählt hat. Und ich will mich jetzt da nicht dazu äußern, ob es gut oder negativ war, aber seine Aussage ist wie so zusammengeschnitten worden, dass er wie so sagt, ja, die Bäume, die da neben dieser Supercharge-Station sind, irgendwie so, die werden nicht geschadet. Wir haben für das gesorgt. Und es ist eigentlich, glaube ich, positiv dargestellt worden, oder negativ, ich weiß es nicht mehr. Und nachher ist aber das ganze Video gezeigt worden und du merkst, hey, es geht um etwas ganz anderes. Es geht um etwas ganz anderes. Hey, und ich glaube, da ist jetzt noch wichtig, dass man sagt, ihr dürft glauben und unterstützen, was ihr wollt politisch. Dünn vielleicht einfach hinterfragen, weil was auch passiert mit unseren Algorithmen, ist, wir werden oft einfach genau die Informationen gespissen, die ich schon glaube. Und mein Frame wird auch nochmal unterstützt und bestätigt. Ich glaube, das darf man schon auch noch sagen. Und dass man dort sich einfach informiert. Und jetzt haben wir genug politisch geredet. Weil, also ich will jetzt da gar nicht zu fest abtauchen. Wir haben nicht politisch geredet. Haben wir nicht. Man könnte schon sagen, unser Podcast, wir haben beide gesagt, wir tun uns nicht politisch äußern, wir tun uns nicht so brisante Themen äußern. Einfach, dass es neutral bleibt. Aber einfach so wie, dort wird es halt oft gebraucht, oder? Gerade bei Medienmitteilungen und auf Instagram, überall wird das halt oft gebraucht, dass ein Frame bewusst irgendwie gewählt wird. Ja. Voll. Alright. Ich hoffe, dass die 5 Notches, die wir jetzt vorgestellt haben, nicht zu wirr sind, dass es nicht zu kompliziert war. Gebt uns euer Feedback. Ich struggle jedes Mal mit dieser Aussage. Sagt uns, ob es zu kompliziert war, ob wir Sachen vereinfachen müssen, ob wir mehr Beispiele bringen sollen, ob wir weniger Beispiele bringen sollen. Wir sind da sehr gespannt auf eure Erfahrungen. Schreibt es bei Spotify unten in die Kommentare oder schreibt uns Nachricht auf Social Media Plattformen, entweder TikTok, YouTube oder Instagram. Ihr findet uns dort auf Kopf_Chaos. Ja, das wäre eigentlich so mal das. In dem Sinne, ich glaube, Notches können wir so mal abschliessen. Ja. Wir haben aber noch die letzte Hirnzelle. Die letzte Hirnzelle, ich freue mich schon die ganze Zeit auf das Spiel. Ich muss dir sagen, bevor wir angefangen haben, ich bin reingelaufen. Ich sage das jetzt nur, damit du weißt, was für ein guter Mensch ich bin. Ich bin reingelaufen, du hast deine Notizen von deiner Forschung da gehabt und ich habe sie nicht angeschaut. Es war für mich sehr schwierig, weil der Notch, Ease and Convenience, Einfachheit ist rum gewesen, Bro. Ich hätte einfach schnell lesen können. Ja, was muss ich jetzt sagen? Muss ich sagen, danke für Fairplay oder was? Ja, ich erwarte das. Mal. Warte. Jetzt haben wir mal so einen Button brauchen. Ich finde, das ist ja wirklich verdient, weil es ist nicht normal. Das ist nicht Voreinstellung, dass man fair spielt. Also komm, jetzt bring deine also, Frage. Bist du bereit? Ja. Für die nicht wissen, die letzte Hirnzelle ist immer das Format am Schluss von der Podcast-Folge, wo wir uns gegenseitig ein Quiz stellen, wo wir Punkte holen können. Und da wir uns gerne challengen, schauen wir am Schluss des Jahres, wer hat mit Punkten geholt. Letztes Mal habe ich den Ivo gefragt zu einem Thema und jetzt fragt mich der Ivo zu einem anderen Thema. Genau, und wir haben dort gesagt, die mitspielen und alles richtig haben, dürfen auch zum Nachmittag. Nur jemand, wir tun das auslösen. Ich meine das ernst. Und wir machen das von jetzt an so, dass wir auf Spotify eine Umfrage machen und und da vertrauen wir euch einfach, bevor ihr die Antwort hört, wählt eure Antwort aus. Und ich meine das ernst. Wenn alle... Wir nehmen das mit. Wenn ihr die Antworten richtig habt. Ja, ganze Nacht zahlt. Alles zahlt. Schreibt sie eure Notizen auf, was ihr geantwortet habt. Schreibt es am Ende vom Jahr uns. Und wir wählen jemanden aus. Das meine ich ernst. Aber nur jemand. Also, so viel zu der letzten Hirnzelle. Also, bist du bereit? Ich bin so ready. In einem Strassenquiz, also es ist eine Studie. Ja. Und da sind die Forscher als Interviewer auf die Straße gegangen und haben das Quiz gemacht. Und haben fremden Leuten 3 Boxen zur Auswahl gegeben und gesagt, in einer Box ist ein cooles T-Shirt zum Gewinnen. Und in den anderen beiden Boxen sind einfach Stickers. Die Leute haben dann eine Box auswählen und dann haben die Interviewer, nachdem sie eine Box ausgewählt haben, eine andere Box genommen und die geöffnet. Und dort drin war ein Sticker. Und dann haben sie die Leute nochmal gefragt, bleibst du bei deiner Box oder wählst du eine andere? Sie haben das dann gemacht, entweder sind sie geblieben oder haben die andere Box genommen und dann haben sie ihre Box geöffnet
und alle haben einen Sticker gewonnen. Also in allen 3 Boxen sind nur Sticker gewesen, aber das haben ja die Leute nicht gewusst. Und dann haben sie, genau, also egal ob du gewechselt hast oder nicht gewechselt hast, du hast einen Sticker Also sie sind gewonnen. eigentlich in das Licht geführt worden? Genau, Okay. aber um das geht es wie nicht. Aber sie Und haben das Gefühl gehabt, sie können das T-Shirt gewinnen? Das haben sie immer gehabt. Okay. Und dann haben sie gewechselt oder nicht gewechselt, haben die Box aufgemacht, haben den Sticker gewonnen. Okay, die Frage ist jetzt, haben die Wahl gewechselt haben, also die Box gewechselt haben, ihren Sticker mehr oder weniger geschätzt als die Wahl nicht gewechselt haben? Antwortmöglichkeit ist, Teilnehmer, die gewechselt haben mehr Freude an ihrem Sticker gehabt. Teilnehmer, die gewechselt haben weniger Freude an ihrem Sticker gehabt. Beide Gruppen, ob gewechselt oder nicht, haben gleich viel Freude gehabt. Und die ist, Teilnehmer, die gewechselt haben ihrem Sticker gar keinen Wert mehr zugeschrieben. Okay. Wie ich jetzt vorgehe, ich habe das Gefühl, wenn du dich aktiv für etwas entscheidest und also wir können jetzt zuerst mal sagen, wenn ich mich für etwas aktiv entscheide und es nachher nicht richtig ist, kann ich sagen, ja, wenigstens habe ich es probiert. Oder aber ich kann sagen, Mann, hey, wie blöd bin ich gewesen, wieso habe ich gewechselt? Und ich will auf die zweite Variante gehen und ich glaube, das wäre die Aussage, die gewechselt haben, sind weniger glücklich mit ihren Stickers. Wäre jetzt meine Antwort. Nein! Ist falsch. Nein! Die Überlegung ist genau richtig gewesen. Okay. Und die ist eben wirklich tricky. Die Überlegung ist richtig gewesen, aber es ist Antwort A. Teilnehmer, die gewechselt haben mehr Freude gehabt an ihrem Sticker. Und die Antwort ist, also wie unsere Psyche in so Sachen funktioniert, wie die Forscher sagen, ist, dass wir kurzfristig bei Aktionen eher so Sachen bereuen. Also fuck, wieso habe ich gewechselt? Okay. Kurzfristig, oder? Aber langfristig können sie sich so argumentieren und sagen, wenigstens habe ich es probiert. Genau, langfristig denken wir, zum Glück habe ich es probiert. Aber sie sind ja kurzfristig gefragt. Aha. Also hast du eigentlich richtig gehabt? Genau, Ja. eigentlich hast du richtig gehabt. Sie haben es mehr bereut. Aber da kommt der nächste psychologische Mechanismus. Sie haben sich rationalisiert und gut geredet und sagen, hey, wenigstens habe ich es probiert. Aber eigentlich hat sie es mehr angeschissen. Okay. Der war verdammt tricky gewesen, aber die Antwort ist, Teilnehmer, die gewechselt haben mehr Freude an dem Sticker gehabt. Heavy. Okay. Also, es steht 1-0 für den Ivo. In 2 Wochen ist es wieder soweit. Wir hoffen, euch auch dann wieder zu hören. Und ich hoffe, ihr habt die Umfrage fair ausgefüllt und mitgemacht. Yes. Wir sehen uns wieder in 2 Wochen. Danke dir vielmals, Ivo. Ich hoffe, das Thema Nudges ist bei den Leuten einigermaßen angekommen. Willst du noch etwas sagen? Ja, und zwar ganz wichtig, das Thema der nächsten Folge. Und dort geht es ums Arbeitsgedächtnis, wie ein Arbeitsgedächtnis funktioniert, wie merken wir im Alltag die Limiten vielleicht auch davon. Oder Wo werden wir überfordert? Wo sind wir überfordert? Wie können wir das, oder was für Einfluss hat alles auf unser Arbeitsgedächtnis? Ungefähr Voll. so. Und jetzt schon zum Spoilern, Multitasking funktioniert nicht. Aber alles andere könnt ihr dann in der nächsten Folge hören. In 2 Wochen hören wir uns wieder. Wir wünschen euch eine wunderschöne Woche und bis bald. Macht's gut. Ciao zusammen.